Lanzamos la semana pasada una serie. Wir haben in der vorigen Woche mit einer Serie begonnen Se trata de oír la voz de Dios. und es geht darum, die Stimme Gottes zu hören. Y lo que Ronald predicó en la semana pasada Und was Ronald in der vorigen Woche gepredigt hat, angefangen hat, es que el Dios que servimos es el mismo ayer, o sea, en el pasado, en el presente y en el futuro. der hat gesagt, dass Gott derselbe ist, der er gestern war, der er heute ist und der er morgen sein wird. O sea, a base de el hecho de que Dios habló en el pasado, Die Grundlage ist nämlich, dass Gott in der Vergangenheit gesprochen hat. significa que Él aún hoy en día habla y que nosotros le podemos escuchar. Und diese Tatsache ist dafür bestimmend, dass er auch heute zu uns spricht und dass wir fähig sind, ihn zu hören. Pero la verdad que creo que sentimos todos es que sabemos que hay resistencia. Aber die Tatsache und die Wahrheit ist, dass wir alle spüren, dass es da einen gewissen Widerstand gibt. Hay ciertas cosas que impiden nuestra capacidad de escucharle a Dios. Es gibt einige Dinge in unserem Leben, die sind wie ein Widerstand, die verhindern, dass wir Gottes Stimme hören. Y si conocen a Cristo y si han pasado un tiempo con Él, cada uno de nosotros también tiene experiencias donde clamamos por una respuesta de Dios y no lo sentimos o no lo encontramos. Und all diejenigen, die wir Christus bereits kennen, wir können alle von Erfahrungen erzählen, dass wir Gott in gewissen Situationen angerufen haben, dass wir im Gebet Gott gesucht haben und keine Antwort bekommen haben. Durante este tiempo de enero que tuvimos tanta lluvia, nosotros aprovechamos el momento para trabajar en nuestro patio. Also in diesem Januar, wo es sehr geregnet hat, haben wir die Zeit natürlich ausgenutzt und in unserem Garten gearbeitet. Y algo me llamó la atención. Etwas ist mir dabei aufgefallen. Las plantas que nosotros queremos que crezcan necesitan tanta atención Die Pflanzen, die wir haben wollen, die wir gerne am Wachsen bekommen wollen, die brauchen so viel Aufmerksamkeit. Tenemos que regar, Wir müssen die gießen, tenemos que wir podar, müssen die beschneiden, tenemos que necesitan recibir suficiente wir sol, müssen die richtige Menge Sonne bekommen, tenemos que darle, ¿cómo es fertilizer? Dünger. Sie Abono, brauchen abono para que crezcan bien. Ja. Ich übersetze gleich auf Deutsch. Ja. Sie brauchen Düngemittel. Y todo para que simplemente sigan viviendo. Alles einfach nur dazu, damit sie weiter leben. Al mismo tiempo hay esas hierbas Und gleichzeitig gibt es auch dieses Unkraut. y no necesitan nada de ayuda. Und denen brauchst du überhaupt nicht helfen. Pero ahí están y están creciendo, Aber da sind sie und wachsen und son wachsen. verde, Sind grün. parece que se multiplican Es ya a la scheint, vista. dass sie sich vor deinen Augen vermehren. ¿Por qué es así? Und warum ist das so? Bueno, si hemos leído Génesis 3, Nun, wenn wir 1. Mose Kapitel 3 gelesen haben, sabemos algo de la historia. dann kennen wir etwas über diese Geschichte. La realidad es que Dios no creó el mundo para que sea así. Die Realität ist, dass Gott eigentlich die Welt nicht so geschaffen hat, dass das so mit allem Unkraut geht. Tampoco Dios creó a nosotros para que tengamos dificultad de comunicarnos con Él y Él con nosotros. Und Gott hat eigentlich uns auch gar nicht so ausgelegt, dass wir ständig Schwierigkeiten hätten, um uns mit ihm zu kommunizieren. En el comienzo Dios formó a Adán y Eva, les creó Am Anfang hat Gott Adam und Eva geschaffen y los puso en el jardín und er stellte sie in den Garten Eden. para trabajar, Sie sollten dort arbeiten. para que le dé fruta. Sie sollten dort Frucht bringen. Así que el trabajo mismo es parte de la bendición de Dios para nosotros. So, die Arbeit an für sich ist ein Teil des Segens, den Gott für uns Pero bereit hat. lo que cambió en el momento de la rebelión de ellos, Aber was sich dann änderte in dem Moment, wo Adam und Eva in Rebellion auftraten, una consecuencia de esa rebelión eine Folge von dieser Rebellion war, fue que esa facilidad que la tierra produzca fruta sea quitada. eine Folge davon war nämlich, dass diese Leichtigkeit, dieser Segen, den die Erde in sich hatte, nämlich Frucht zu bringen, von ihnen weggenommen wurde. Y la facilidad que Dios al comienzo le dio a las cosas que traían frutas y rosas y plantas lindas, ahora fueron aplicadas, esos principios fueron aplicadas a las hierbas y a las espinas. Also Gott entzog diesen Segen, diese Fruchtbarkeit den guten Pflanzen und es wurde sozusagen dieses Wachstum, dieses Gedeihen den Dornen und den Disteln gegeben. Además que esta plena comunión que Dios tenía con los hombres también fue roto, que al mismo tiempo, o sea,
como paralelo fue algo posible todavía, pero entraron dificultades. Und auch in der im Kommunikationsniveau mit den Menschen fingen an, Schwierigkeiten aufzutreten. Es war nicht mehr so wie vorher. La fuerza de la naturaleza ya estaba en contra de Adán. Und die Kraft der Natur richtete sich gegen Adam. Y la maldición fue que sacar provecho de la tierra sería a través de luchar y de sudar. Und der Segen sollte jetzt dadurch kommen, dass sie schwitzen und arbeiten würden. Ahora, muchos años después viene Jesús. So viele Jahre nach diesem Vorfall kommt Jesus jetzt. Él viene con palabra de Dios. Er kommt mit dem Wort Gottes. Él es la palabra de Dios hecho carne. Er ist das Wort Gottes, das Fleisch wurde. Ahora Él está transmitiendo las realidades espirituales a la gente. Und jetzt gibt er die geistlichen Wahrheit den Menschen weiter. Y la forma que él utiliza es a través de parábolas. Und die Art und Weise, wie er das macht, ist dadurch, dass er Gleichnisse erzählt. Ahora, parábola como palabra viene de una palabra griega. So das Wort, das im Griechischen für Gleichnis gebraucht wird, Son dos palabras que significan tirar uno al lado del otro. das Wort, das im Griechischen für das Wort Gleichnis verwendet wird, das bedeutet eins neben das andere hinwerfen. Es como hacer un paralelo. Es ist so wie eine Parallele zu ziehen. Es tomar una verdad que todos sabemos y conocemos Es ist so, wie wenn man eine Wahrheit nimmt, die alle kennen und alle verstehen, y aplicarlo a la realidad espiritual, lo que no vemos y no captamos con nuestros sentidos. aber du wendest diese Wahrheit an, diese Tatsache und wendest sie auf ein geistliches Gebiet an, das du nicht sehen kannst. Y en ese sentido, Él nos enseña de la forma en que Dios comunica con nosotros Und so spricht er auch zu uns, wie Gott mit uns spricht. y también al mismo tiempo explica los frenos y los impedimentos de cómo es que no siempre funcionan como debería funcionar. Und über diese Gleichnisse erzählt er uns auch über die Schwierigkeiten und welches die Hindernisse sind, so dass diese Kommunikation mit Gott nicht immer gut funktioniert. Lanzámonos entonces al parábola de la siembra. So, wir wollen zu diesem Gleichnis gehen, wo es über die Aussaat spricht. En Mateos 13, versículo 3 a 9, Da geht es in Matthäus 13 von 3 bis 9. lo leo completo en castellano. Ich y werde das Ganze einmal in Spanisch lesen und dann kommt es in Deutsch. Escuchen, un agricultor salió a sembrar. A medida que esparcía las semillas por el campo, algunos cayeron sobre el camino y los pájaros vinieron y se las comieron. Otras cayeron en tierra poco profunda con roca debajo de ella. Las semillas germinaron con rapidez porque la tierra era poco profunda. Pero pronto las plantas se marchitaron bajo el calor del sol y como no tenían raíces profundas, murieron. Otras semillas cayeron entre espinos, los cuales crecieron y agotaron los brotes. Pero otras semillas cayeron en tierra fértil y produjeron la cosecha que fue 30, 60 y hasta 100 veces más numerosa de lo que se había sembrado. Todo el que tenga oídos para oír, que escuche y entienda. Jesus erzählte ihnen viele Gleichnisse, so wie dieses. Ein Bauer ging aufs Feld, um zu sehen. Als er die Saat über das Feld ausstreute, fielen einige Körner auf einen Weg und die Vögel kamen und pickten sie auf. Andere Körner fielen auf eine dünne Erdschicht mit felsigem Untergrund. Die Saat ging schnell auf, aber schon bald vertrockneten die Pflänzchen unter der heißen Sonne, weil die Wurzeln in der dünnen Erdschicht keine Nahrung fanden. Andere Samenkörner fielen in die Dornen, die schnell wuchsen und die zarten Pflänzchen erstickten. Einige Samen aber fielen auf fruchtbaren Boden und der Bauer erntete 30, 60, ja 100-mal so viel, wie er gesät hatte. Wer hören will, der soll zuhören und begreifen. Ahora, nos ponemos a reflexionar sobre lo que Jesús está diciendo a través de esta parábola. So, wir denken kurz darüber nach, was Gott durch dieses Gleichnis uns sagen möchte. Si vemos lo que Él está diciendo, la pregunta no es, ¿será que Dios habla hoy en día? So, wenn wir mal darauf sehen, was hier gesagt wird, dann ist die Frage nicht, kann es sein, dass Gott heute tatsächlich zu uns spricht? Porque como el sembrador tira la semilla, Denn so wie der Sämann den Samen ausstreut, así es que Dios habla a las personas. so spricht Gott auch zu den Menschen. Tampoco se trata de la calidad de la semilla. Es geht auch nicht darum, ob die Saat gute Qualität war oder nicht. ¿Será que su palabra para mí es para bendecir o para maldecir?
Und wir fragen uns, kann es sein, dass das Wort Gottes für mich ein Segen oder ein Fluch ist? La semilla es lo mismo. Und so ist das mit dem Samen auch. La semilla es lo mismo igual si cae en buen suelo o en mal suelo. So, es ist immer die gleiche Saat, egal ob sie in guten oder in schlechtes Land, auf schlechtes Land fällt. Entonces el verdadero variante en esta historia es la condición del suelo donde cae la semilla. So, die tatsächliche Variante in diesem Gleichnis handelt sich um den unterschiedlichen Zustand des Bodens, Yes. auf dem der Same fällt. Es en eso que nos vamos a enfocar hoy, Und darauf wollen wir kurz sehen. porque el suelo son las personas. Denn der Boden sind die Leute. El suelo somos nosotros. Der Boden in diesem Gleichnis sind wir. ¿Qué clase de suelo soy yo? Welche Art von Boden bin ich? ¿Estoy en condiciones para recibir la palabra de Dios? Bin ich in der Lage, Gottes Stimme, Gottes Wort zu empfangen? Para que tenga el efecto deseado Damit- en mi vida. Damit es auch wirklich diesen Effekt hat, den es haben soll auf mein Leben. ¿Y cuáles son los factores que impidan que la semilla de la palabra de Dios tenga su efecto? Und welches sind die Faktoren in meinem Leben, die das verhindern, dass das Wort seinen Effekt auf mich hat? Bueno, vamos a ponernos a examinar el primer clase de suelo. So, wir schauen kurz auf den ersten Boden. Y quiero decir que por razones de tiempo y por todo lo que sabíamos que iba a venir en esta mañana, yo no voy a tocar todos los suelos. Und ich möchte heute nicht auf alle Bodentypen eingehen, weil wir wenig Zeit haben. Vamos a hacerlo en parte y voy a continuar en otra oportunidad. Und wir werden das heute teilweise machen. An einer anderen Gelegenheit sprechen wir über die anderen Böden. Así que en esta mañana nos vamos a enfocar solamente en el primer suelo, Wir sprechen heute Morgen also nur über diesen einen Boden. y es el suelo duro. Und das ist der harte Boden. El suelo duro de la semilla que cayó sobre el camino. Das ist der harte Boden, das ist, wo der Same auf den Weg gefallen ist. Ahora, acuérdense de la parábola original que dice, a medida que esparcía las semillas por el campo, algunas cayeron sobre el camino y los pájaros vinieron y se las comieron. Also erinnert euch daran, dass im Gleichnis gesagt wird, dass der Sämann, indem er aussäte, heißt es da, fiel einiger Samen auf den Weg und die Vögel kamen und pickten es auf. Ahora, cuando después de esta ocasión que Jesús estaba enseñando, Él se fue con sus discípulos y le preguntaron más en detalle qué es lo que quería decir. Nachdem Jesus dieses also gepredigt hatte, dann gab es einen Moment, wo die Jünger mit Jesus alleine waren und sie fragten, Herr, was wolltest du uns eigentlich mit dieser Geschichte erzählen? Y de esa conversación tenemos unos detalles más de qué es lo que significa la tierra duro que es sobre el camino. Und wenn wir dieses Gespräch jetzt verfolgen, das Jesus mit den Jüngern hat, dann können wir einige Details mehr herausbekommen, worauf er sich bezieht, wenn er von dem harten Weg spricht. En Mateo 13:19 dice, las semillas que cayeron en el camino representan a los que oyen el mensaje del reino y no lo entienden. Jesus sagt, diejenigen, wo der Same aufs Weg gefallen ist, das ist das, wo die Leute das Wort hören, aber sie verstehen es nicht. Entonces viene el maligno y arrebata la semilla que fue sembrada en el corazón. Und dann kommt der Bösewicht, der Teufel, und nimmt den Samen weg. ¿Cómo funciona esto? So, wie geschieht das? Wie läuft das ab? Quiero compartir con ustedes una experiencia que yo tuve hace un tiempo atrás en Canadá. Und ich möchte eine Erfahrung erzählen, die ich in Kanada vor einiger Zeit erlebte. Recibimos una llamada de una pareja que no fue parte de la iglesia. Wir kriegten einen Anruf von einem Ehepaar, das nicht Teil der Gemeinde war, in der wir waren. Pero ellos estaban buscando ayuda por algún lado. Aber sie suchten irgendwo Hilfe. Me fui en su casa, Also ging ich zu ihnen nach Hause. tenían un bebé precioso, Sie hatten ein wunderbares Baby, pero ellos tenían un problema. aber sie hatten ein Problem. En su casa habían cosas que sucedían que ellos no pudieron entender. In ihrem Haus geschahen einige Dinge, die sie nicht verstanden. Cuando se oscureció las cosas y ellos se fueron a la cama, las cosas comenzaban a moverse en la casa. Wenn sie zum Beispiel schlafen gingen und das Licht ausmachten, fingen an, die Sachen im Haus sich zu bewegen. Luces se prendieron y se apagaron. Das Licht ging alleine an und wieder aus. Ellos estaban atormentados Und sie hatten Angst. y asustados. Und erschrocken waren sie auch noch. Y no sabían cómo
cómo responder. Und sie wussten nicht, wie geht man hier vor. Entonces, en este proceso tuve la oportunidad de compartir el mensaje de esperanza de Jesús. Also in diesem Moment hatte ich dann die Gelegenheit, die Botschaft von der Hoffnung in Jesus Christus weiterzugeben. Les pude explicar que hay espíritus que no podemos ver, pero que influencian las cosas en este mundo. Und ich erklärte ihnen, dass es Geister gab, die wir nicht sehen konnten, die aber Einfluss nehmen auf unser Umfeld. Y son espíritus malignos que tienen intención de matar y robar Und das sind böse Geister, die haben die Absicht, uns umzubringen, zu Y asustar. stehlen und zu erschrecken. y asustar. Pero con el nombre y la autoridad de Jesús, eso se puede solucionar. Aber mit dem Namen und mit der Kraft, mit der Autorität von Jesus Christus gab es hierfür eine Lösung. Les animé a que pongan su fe en Cristo y que entreguen sus vidas a Él. Ich ermutigte sie also, dass sie ihren Glauben auf Jesus Christus setzten und dass sie ihr Leben dem Herrn übergaben. La mujer estaba se quedó muy apartada, pero el varón mostró mucho interés y comenzó a tomar los primeros pasos. Und die Frau zog sich etwas zurück und hielt sich etwas reserviert, aber der Mann war sehr interessiert und machte die ersten Schritte im Glauben. Entonces comenzó de verdad la batalla. Und dann fing ein Krieg an. Y yo les di mi número de celular. Und ich gab ihnen meine Zellnummer. Yo les dije que me escriban cualquier hora del día o de noche, no importaba. Und ich sagte, ihr könnt mir schreiben, egal ob Tag oder Nachtstunde, ich bin für euch da. Que yo iba a orar por ellos y que Jesús les iba a guiar y que iban a salir adelante. Ich würde für sie beten, Jesus würde sie leiten und sie würden vorwärts kommen. De hecho, pasó así. Und genauso geschah es dann noch. Llegó una noche Dann wurde es Nacht y comenzaron a entrar los mensajes. und dann fingen an, die ersten Mensajes bei mir anzukommen. Se abrió y se cerró una puerta. Er sagt, eine Tür schlug auf und schlug wieder zu. Y esto y aquello. Und dies und jenes De geschah. repente el demonio mismo estaba en su pieza sentado por su cama. Und plötzlich auf einmal saß der Dämon selber auf ihrem Bett, in ihrem Zimmer. Estaban totalmente Und aterrados. sie waren total terrorisiert. Y yo dije, utilizan el nombre de Und ich Jesús. sage, jetzt braucht den Namen Jesus. No tengan miedo, Dios está con ustedes. Habt keine Angst, der Herr ist mit euch. Confían en Él, Él les va a ayudar. Vertraut ihm, er wird euch helfen. Bueno, siguió un tiempo así, no me acuerdo tanto cuánto tiempo. Und so ging das durch eine Zeit, ich weiß nicht wie lange. Como quisiera decirles un fin alegre de esta historia. Ich würde euch so gerne einen guten Schluss von dieser Geschichte erzählen. Yo estaba convencido que Jesús estaba en medio de todo eso y que Él iba a recibir la gloria al final. Ich war so überzeugt davon, dass Jesus in diesem Ganzen war und dass er die Ehre dafür bekommen würde. Pero de repente llegó el momento que ellos cortaron comunicación conmigo. Aber dann kam der Moment, wo sie die Kommunikation mit mir abbrachen. Antes de eso sucedían algunas cosas. Und bevor sie diese Beziehung abbrachen, waren einige Dinge geschehen. Y les cuento eso para que sepan cómo funcionan las cosas en el nivel espiritual. Und ich erzähle euch diese Sachen, damit ihr versteht, was in der geistlichen Welt vorgeht. Porque ellos habían recibido semilla de verdad. Denn sie hatten guten Samen, Wahrheitssamen bekommen. Pero alguien lo estaba comiendo. Aber es gab da jemand, der diesen Samen wegnahm. Y en la forma natural de que las cosas suceden en este mundo, cuando la semilla está quitada, otra semilla va a crecer en su lugar. Und in der Natur ist es so, wenn du den guten Samen wegnimmst, dann wächst anderer Samen, der da ist, an der Stelle, wo der gute Samen war. Y pude experimentar de cosas de su pasado, le agarraron y le mantuvieron atados. Und ich konnte erleben, wie Dinge aus der Vergangenheit diese Leute gefangen hielten. Un aspecto fue la superstición. Ein Teil davon war der Aberglaube, den sie hatten. Por la religión de uno de ellos, de su pasado, ellos no tenían problema de pensar que era algo normal que los antepasados vivían y seguían por el mundo en una forma espiritual. Einer von den beiden hatte eine Religion mitgebracht, in der man glaubte, dass die Vorfahren als Geister in der Familie bleiben und mit ihnen im Haus wohnen. Entonces, en vez de declarar
lo sucio y lo inmundo que fue ese espíritu, comenzaron a entrar dudas en su vida si por ahí fueron ancestros o personas que vivían antes en esa casa que querían simplemente comunicarse con Ja, ellos. und anstelle diese Geister als böse zu identifizieren und rauszuwerfen, fingen sie an darüber nachzudenken, welcher Vorfahre wohl hier mit ihnen in Kontakt treten wollte. Y para colmar todo, este varón tuvo un sueño. Und zum Schluss hatte dieser Mann noch einen Traum. Me contó el sueño Er erzählte mir den Traum. porque me preguntaba qué yo podía hacer con esto. Und er fragte mich, was soll ich mit diesem Traum anfangen? Su casa estaba al lado del cementerio. Sein Haus lag neben dem Friedhof. El cementerio era de una comunidad católica en Canadá. Der Friedhof gehörte einer katholischen Kommunität in Kanada. Y había en ese cementerio un monumento de una cruz con Jesús por encima. Und es gab auf diesem Friedhof ein Kreuz, an dem Jesus fest war. Eso es la realidad de donde estaba su Das casa. ist die Realität, so war das. Bueno, y él tenía un sueño Und er hatte jetzt einen Traum, que había una tormenta grande alrededor de su casa, dass es einen ganz großen Wirbelsturm um sein Haus herum gab. con tormenta y viento, pero ahí alrededor de su Aber es casa. war nur um sein Haus herum ging dieser Sturm. Y ellos estaban dentro de la casa, Und sie waren drinnen in diesem Haus. atormentados. Sie hatten Angst, sie hatten Furcht. Luego de este cementerio al lado, Und jetzt hier der Friedhof nebenbei, el estatua de Nebenan. Jesús da war diese Statue von Jesus. salió de la cruz Er stieg vom Kreuz ab y Jesús vino caminando hacia su casa, und Jesus kam zu Fuß zu seinem Haus. caminando, Er kam zu Fuß. acercándose. Er kam näher an ihr Haus ran. Y ellos le gritaron Und sie para que schrien le zu ihm, ayude. Hilf uns! Él pasaba, Und Jesus ging vorbei. le miró una vez así, Er schaute einmal in das Haus siguió. und ging vorbei. Él dijo, ¿qué hago con esto? Und er sagt, was mache ich damit? Was soll ich da mit diesem Traum anfangen? Disculpe. Yo me quedé aplastado. Wisst ihr, ich war platt. Yo dije, esto no es el Jesús que yo conozco. Ich sage, dies ist nicht der Jesus, den ich kenne. Esto no es una palabra de Dios para ti. Dies ist nicht ein Wort Gottes für dich. Pero bueno, en todo eso ellos hicieron su decisión. Aber in all diesem haben sie dann eine Entscheidung getroffen. Y yo me quedé ahí muy descompuesto. Und ich war ganz kaputt am Boden da an diesem Ort. Era un pastor nuevo, Ich joven, war jung, Sin neuer Pastor, experiencia. ohne Erfahrung. y yo pensé, bueno, de mi carrera fui técnico de computadoras. Und von meinem Beruf her bin ich Computertechniker. Comencé a reflexionar, Ich fing an, darüber nachzudenken. cuando las computadoras tienen problemas, Wenn ein Computer Probleme hat, uno le borra todo, dann löscht man alles einmal aus, vuelve a instalar installiert alles neu y funciona. und dann funktioniert er. Y si no funciona, Und wenn er nicht funktioniert, le das una patada, dann gibst du ihm einen Fußtritt, sale por la ventana der fliegt zum Fenster raus y el socio tiene que conseguir otro. und dein Mitarbeiter muss einen neuen Computer kaufen. Qué diferente es el trabajo espiritual. Ja, aber die geistliche Arbeit ist ganz anders. Me fui al Señor y comencé a orar. Ich ging zum Herrn und fing an zu beten. Yo dije, Señor, yo no entiendo Ich esto. sage, Herr, ich kann dies nicht verstehen. ¿Cómo las cosas pueden salir así? Wie können die Sachen so ausgehen? Quería leer la Biblia, pero realmente yo no tenía nada en mi memoria, ninguna cosa, ninguna circunstancia o enseñanza en la Biblia que me iba a ayudar en este tema. Ich wollte die Bibel lesen, aber ich konnte mich an keinen Text erinnern, der mich irgendwie der mir irgendwie weiterhelfen würde. Entonces simplemente pedí, Dios, háblame. Und dann habe ich einfach gebetet, Herr, sprich zu mir. Y fue una de esas veces que yo abrí la Biblia así Und das war eine der Gelegenheiten, wo ich die Bibel einfach so öffnete, aufschlug y comencé a leer. und ich fing an zu lesen, da wo mein Auge hinfiel. Y
realmente me chocó la palabra que yo encontré ahí. Und das Wort Gottes traf mich, das ich fand. Quiero compartir con Ich ustedes, möchte das mitteilen. porque esto les va a ayudar a entender cómo los pájaros sacan la semilla. Und ich möchte das mitteilen, damit ihr verstehen lernt, wie die Vögel kommen und das Wort uns rauben. Se encuentra en Lamentaciones, capítulo 3, Wir finden das in Klagelieder Kapitel 3. el primer versículo dice: Der erste Vers sagt da, Yo soy el hombre que ha visto la aflicción bajo la vara de su furor. ich bin der Mann, der Elend sah durch die Rute seines Grimmes. Ahora, antes que sigo, tengo que decir algo. Bevor ich weitermache, möchte ich noch etwas einfügen. Esto es un capítulo de Lamentaciones que escribió Jeremías. Klagelieder ist ein Buch, das hat Jeremias geschrieben. Fue en el tiempo, el libro de Jeremías mismo son advertencias de Jeremías: si la gente no vuelvan a Dios, que Jerusalén va a caer. So, alles, was Jeremia geschrieben hat, sind Warnungen an die Israeliten, was geschehen wird, wenn sich Israel nicht zurück zum Herrn bekehrt. Y iba a ser destruido por completo. Er sagt, Israel wird zerstört werden, Jerusalem wird zerstört werden. Ahora, Lamentaciones es el libro que viene después de eso, que es una lamentación de lo que él había dicho que iba a suceder, se había sucedido. Und Klagelieder ist eine Klage darüber, was Jeremia in seinem Buch Jeremia sagte, was geschehen würde. Er klagt selber darüber. Y en los primeros capítulos Jeremías está hablando a Dios y está derramando su corazón realmente por la destrucción que ha experimentado. Realmente le rompió. Also in den ersten Kapiteln Klagelieder öffnet Jeremia, also er schüttet sein Herz vor Gott aus und er ist wirklich am Boden zerstört. Mi opinión es que en Lamentaciones 3 él cambia la conversación. Nach meiner Meinung, wie ich das verstehe, ändert sich hier der Ton etwas im Klagelieder Kapitel 3. Tienen que entender que Lamentaciones es como los salmos, que realmente los capítulos están divididos en una forma que cada uno está como compartimentado. Und ihr müsst verstehen, Klagelieder ist etwa so eingeteilt wie die Psalmen. Jedes Kapitel spricht für sich selber, ist ein Thema. La razón por la cual yo digo eso es que al preparar por esta mañana y al leer diferentes versiones de la Biblia, So, als ich mich hierfür vorbereitete und verschiedene Bibelübersetzungen las, me llamó mucho la atención que algunas traducciones populares atribuyen a Dios todo lo que yo les voy a leer. und dass einige Volksübersetzungen oder wie sagt man das, diese einfachen Übersetzungen, alles, was ich hier lesen werde, Gott zuschreiben. Eso es un problema de la traducción. Und das ist ein Problem, das wir bei der Bibelübersetzung finden. Uno que habla varios idiomas sabe que la traducción no es tan simple de tomar palabras y ponerlo en otro idioma. All diejenigen, die wir verschiedene Sprachen sprechen, haben schon gemerkt, dass das nicht so einfach ist bei der Übersetzung. Man kann nicht ein Wort einfach nehmen und das in eine andere Sprache reinsetzen. Porque hay tantas cosas que están atadas a la cultura de ese idioma que no transmite directamente necesariamente a otro idioma y otra cultura. Denn an einem Wort sind in einer Kultur gewisse Lebensgewohnheiten und Weisheiten angeschlossen, die sich nicht einfach so mit einem Wort übersetzen lassen in die andere Sprache und in die andere Kultur. Entonces, si yo hubiera leído de una Biblia popular que atribúa al Señor todas esas cosas que les voy a leer, iba a estar más confundido otra vez. Also wenn ich jetzt die einzige Übersetzung gelesen hätte, die eine Volksversion war und wo all das, was geschah, Gott zugeschrieben wird, dann würden wir noch mehr durcheinander geraten und konfus sein. El detalle viene en que dice, las otras versiones dicen el furor del Señor. Die Konfusion liegt zum Beispiel darin, dass auf einer Stelle steht, der Grimm Gottes, der Zorn Gottes. Sería como, por ejemplo, yo soy el hombre que ha visto la aflicción bajo la vara del furor del Señor. Zum Beispiel, das würde sich dann so anlesen, ich bin der Mann, der Elend sah durch die Rute des Zornes Gottes. Y yo leí esto ahora en preparación Und ich las das, als ich mich vorbereitete. y yo pensé, ¿será que yo leí mal o que la traducción estaba mal, que yo entendí otra cosa? Und ich dachte, habe ich das falsch verstanden? Ist die Übersetzung nicht gut? Me fui al hebreo original
Ich bin also ins Hebräische gegangen. Ahora yo no puedo leer hebreo, pero tengo una Biblia que palabra por palabra me da definición Also por ich cada verstehe palabra. nicht Hebräisch, aber ich habe da eine Bibel, die Wort für Wort aus dem Hebräischen übersetzt. Y encontré que esta palabra Señor, atribuyéndose a Dios, no existe en este primer versículo. Und dann habe ich gefunden, dass im Hebräischen zum Beispiel dieses Wort, das sich auf den Herrn als Gott bezieht, überhaupt nicht im Hebräischen da ist. Entonces nos queda preguntar a quién se está refiriendo. Und dann können wir also fragen, auf wen bezieht sich das? Ahora, esto es la forma que yo lo recibí en ese momento que yo sentí que el Espíritu me estaba hablando. Also das ist die Art und Weise, wie ich das empfangen habe, so wie der Heilige Geist zu mir gesprochen hat. Pero esta interpretación es abierta a ser valorado por cada persona. Aber ich möchte das freistellen, dass man das auch weiter bewerten kann oder wollen wir sagen, beurteilen kann, diese Auslegung. Otra cosa que no existe en el original es la palabra la. Das andere Wort, das es im Originalen nicht gibt, bezieht sich auf das Elend, also wollen wir sagen, das Elend als solches, das Wort das gibt es da nicht. Entonces se podría leer también, yo soy el hombre que ha visto aflicción bajo la vara de su furor. Also man könnte das auch so lesen, ich bin ein Mann, der Elend gesehen hat durch, durch den Stab seines Zornes. Entonces la vara de furor está en la mano de aflicción. So, der Stab des Zornes ist in der Hand von Aflicción, el espíritu de aflicción. einem Geist der Pein. Entonces él comienza a describir qué es un espíritu de aflicción y cómo él funciona. Und er fängt dann an zu beschreiben, wie so ein Geist, der peinigt, aussieht, wie er funktioniert. Sigue en versículo 2. Él me ha llevado y me ha hecho andar en tinieblas y no en luz. Er sagt, mich trieb er weg und ließ mich gehen in Finsternis und ohne Licht. Ich werde bis 5 lesen. Ja. Ciertamente contra mí ha vuelto y revuelto su mano todo el día, ha hecho que se consuman mi carne y mi piel, ha quebrado mis huesos, me ha citado y rodeado de amargura y de fatiga. Mich trieb er weg und ließ mich gehen in Finsternis und ohne Licht. Nur gegen mich wendet er immer wieder seine Hand. Jeden Tag verfallen ließ er mein Fleisch und meine Haut zerbrach meine Knochen, umbaute und umgab mich mit Gift und Mühsal. Ahora, ¿este tiene onda del Señor? Also ähnelt dies irgendwie zum Herrn? Sigue en versículo 6. En lugares tenebrosos me ha hecho morar como los que han muerto hace tiempo. Con muro me ha cercado y no puedo salir. Ha hecho pesadas mis cadenas. Aun cuando clamo y pido auxilio, Él cierra el paso a mi oración. In Vers 6 sagt es dann, er ließ mich wohnen in Finsternissen wie die Toten der Urzeit. Er ummauerte mich, dass ich nicht herauskam. Er legte mich in schwere bronzene Ketten. Auch wenn ich schrie und um Hilfe rief, verschloss er mein Gebet. ¿Cómo puede ser? Wie kann das sein? Yo pensé, Jesús, ¿cómo puede ser que un espíritu de aflicción tenga tanto poder sobre una persona que aún sus oraciones le cierran? Und ich sagte, Herr, wie ist das möglich, dass so ein Geist der Mühsal sogar die Gebete von einem Hilfesuchenden verschließt? Pero esto fue lo que yo había visto con mis propios ojos. Aber gerade das hatte ich mit meinen eigenen Augen gesehen und erlebt. Versículo 12 dice, tensó su arco y me hizo el blanco de sus flechas, disparó sus flechas a lo profundo de mi corazón. Er sagt es, er hat seinen Bogen gespannt und mich für den Pfeil zur Zielscheibe gemacht. Die Pfeile aus seinem Köcher schoss er tief in mein Herz. No tenía solamente el poder para bloquear oraciones, pero también entró en la ofensiva y le tiró flechas. Dieser Geist konnte nicht nur die Gebete blockieren, er konnte auch noch Pfeile ins Herz schießen. ¿Qué dice Efesios 6:16? Und was lesen wir dann in Epheser 6, Vers 6? Levantan el escudo de la fe para detener las flechas encendidas del diablo. Setzt den Glauben als ein Schutzschild ein, um die feurigen Pfeile des Satans abzuwehren. Esto fue lo que Jeremías experimentó bajo la influencia del espíritu de aflicción. Das ist, was Jeremias erlebte unter diesem Geist der Mühsal. Y al final de toda esa descripción, él dice que yo no encuentro palabras para describir
este tiempo tan amargo que yo pasé. Und am Schluss sagt Jeremia, ich finde einfach keine Worte, um diese Zeit zu beschreiben, diese Erfahrung, durch die ich gegangen bin. Y yo dije lo mismo. Und ich sagte das Gleiche. Yo dije, si el enemigo tiene tanto poder sobre las personas, ¿dónde está la esperanza? Ich sagte, wenn der Bösewicht, der Feind so viel Kraft über den Einzelnen hat, wo ist dann Hoffnung für uns? Yo pensé que estábamos tratando con un demonio que estaba engañando y que le íbamos a dar la patada y que iba a salir. Ich dachte, wir hätten das da so mit einem kleinen Dämon zu tun und wir würden ihm einen Fußtritt geben und dann würde er schon gehen. De repente, a través de esa palabra, yo entendí que estamos hablando de un monstruo, así de la película de 13 pisos, que simplemente tiene que levantar su pie y las personas son aplastadas. Und auf einmal, dadurch, dass ich diesen Text las, merkte ich, wir hatten es mit einem Monster zu tun, der so 7 Stockwerke hoch ist und nur den Fuß hebt, um dich platt zu drücken. Si eso es lo que nos enfrentan, ¿qué esperanza tenemos? Wenn wir so einen Feind zu widerstehen haben, wogegen kämpfen wir? Eso fue la pregunta de Jeremías. Das war die Frage von Jeremia. Pero en versículo 21, él dice lo siguiente. Aber im Vers 21 sagt er dann Folgendes. No obstante, a pesar de todo lo que yo he visto y todo lo que ha sucedido, no obstante, aún me atrevo a tener esperanza cuando recuerdo lo siguiente. Er sagt hier, dennoch will ich mir dieses zu Herzen nehmen, das will ich hoffen, trotz allem, was er gesehen und erlebt hatte. Er sagt, trotzdem will ich hoffen. Y yo dije, sí, Und ich sagte, ja, espero de lo que viene sea algo a que yo puedo aferrarme, ja, ich erwarte, dass das, was kommt, etwas sein wird, an das ich mich klammern kann. porque yo necesito esperanza. Denn ich brauche Hoffnung. Esto es lo que dice. Und das ist, was hier steht. El fiel amor del Señor nunca se acaba, sus misericordias jamás terminarán. Grande es su fidelidad, sus misericordias son nuevas cada mañana. Die Gnade des Herrn nimmt kein Ende. Sein Erbarmen hört nie auf. Jeden Morgen ist es neu. Groß ist seine Treue. Cuando leí eso, volví otra vez a la traducción del hebreo Als ich das gelesen hatte, ging ich wieder zurück in die hebräische Übersetzung, para ver si esta palabra Señor existía en el original. um zu sehen, ob es jetzt im Original auch das Wort Herr gab oder nicht. Y sí, es la primera vez en este capítulo que aparece el nombre del Señor. Und in diesem Kapitel ist es das erste Mal, wo das Wort Herr vorkommt. Y el nombre que utiliza es la palabra Yahweh, Dios de Israel. Und das Wort, das hier gebraucht wird in diesem Text, ist Yahweh. Das ist der Herr, der Gott Israels. El fiel amor del Yahweh nunca se acaba, sus misericordias jamás terminarán, grande es su fidelidad y sus misericordias son nuevas cada mañana. Die Gnade Jahwes nimmt kein Ende. Sein Erbarmen hört nie auf. Jeden Morgen ist es neu. Groß ist seine Treue. Entonces Jeremías hace una decisión contundente. Und dann macht Jeremia eine feste Entscheidung. Él dice, me digo a mí, Er sagt, ich spreche zu mir selber. el Señor Yahweh es mi herencia, por lo tanto esperaré en él. Er sagt, meine Seele spricht, der Herr, Jahwe ist mein Anteil, auf ihn will ich hoffen. Y termina con una promesa Und er hört mit einer Verheißung auf, que dice así, die sagt Folgendes. Yahweh es bueno con los que dependen de él, con aquellos que lo buscan. Jahwe ist gut zu denen, die auf ihn warten und ihn suchen. De repente el monstruo no parece tan grande. Ja, und plötzlich erscheint das Monster gar nicht mehr so groß zu sein. De repente él no está más en el cuadro. Plötzlich passt das Monster nicht mehr ins Bild rein. Hay luz, Es gibt Licht. hay esperanza, Es gibt Hoffnung. hay una promesa Es gibt eine Verheißung, que Yahweh es bueno dass Jahwe gut ist y los que dependen de él und dass diejenigen, die von ihm abhängen y los que lo buscan de und corazón diejenigen, die ihn von Herzen suchen, van a estar en su sie presencia, werden in seiner Gegenwart sein. van a ser guardados. Sie werden beschützt werden. Es nuestra única Das esperanza. ist unsere einzige Hoffnung. El diablo es mucho más grande y mucho más poderoso que nosotros. Der Teufel mag größer sein als wir und mächtiger. Nunca menosprecian la capacidad que él tiene para atrapar y para engañar. Unterschätzt nicht seine Fähigkeit, uns zu hintergehen und zu betrügen. Pero si tú temes al Señor, Aber wenn du den Herrn fürchtest, si tú dependes de él, wenn du von ihm abhängig tú bist, estás bajo la cobertura dann bist du unter seinem Schutz, de su gracia. von seiner Gnade.
Y ningún pájaro puede tomar tu semilla. Und kein Vogel wird je fähig sein, dir einen Samenkorn wegzupicken. Y ningún yuyo va a crecer en tu jardín. Und kein Kraut wird in deinem Garten wachsen. Volviendo al mensaje de la parábola. Um zurück auf die Botschaft dieses Gleichnisses zu kommen. El mensaje es esto. Die Botschaft ist folgende. La palabra de Dios es vivo y es eficaz. Das Wort Gottes ist lebendig und es ist scharf. Y si las condiciones están correctas, la semilla va a brotar. Und wenn die Bedingungen stimmen, dann wird der Same keimen. Y esta planta va a crecer. Und diese Pflanze wird wachsen. Y va a dar fruto. Und sie wird Frucht bringen. Ahora hay mucho más que decir. So, man könnte hier noch vieles sagen. Por ahora nos enfocamos en esta una condición. Und wir fokussieren heute diese eine Bedingung. Para sacar lo que impide al lado, Um das zur Seite zu nehmen, was uns hinderlich ist. para que su palabra encuentre buen suelo. Da hinderlich ist, dass sein Wort guten Boden in uns findet. Ahora mi pregunta es, So, meine Frage ist jetzt, ¿estás libre de las influencias de Satanás que roban la semilla? bist du frei von den Einflüssen Satans, der den Samen raubt? En algún momento en tu vida has abierto la puerta de influencia para que Satanás sea capaz de quitar la palabra de Dios. Hast du in irgendeinem Moment in deinem Leben Türen geöffnet, dass der Teufel Einfluss gewann und dir den Samen immer klauen kann? Él utiliza cualquier cantidad de maneras para tener esas aperturas a tu vida. Der Teufel nutzt irgendwelche Gelegenheiten aus, um diese Öffnungen in deinem Leben zu bekommen. Pueden ser videos Es satánicos, können satanische Videos sein, también extremadamente es violentos. können auch extrem violente Filme sein, Puede ser horóscopo, es kann das Horoskop sein, puede ser brujería. es kann Zauberei sein. No solamente está ser brujos, sino de involucrarnos de cualquier forma o de dar creencia a cualquier hechicería. Es geht nicht nur darum, selber ein Zauberer zu sein, dass diejenigen sich müssten vielleicht umkehren. Es geht darum, ob wir irgendwie Teil an dieser ganzen Zauberei gehabt haben, dass wir Horoskope gelesen haben, uns irgendwie damit interessiert haben oder in Kontakt gekommen sind. Yoga puede ser una apertura de Satanás para robar semilla en tu vida. Yoga kann eine Öffnung sein, die Satan braucht, um dir guten Samen zu klauen. Hay juegos ocultos, no sé si es que a menudo se juegan aquí, pero en Canadá están entrando a patadas que los jóvenes se están metiendo con esas cosas. Es gibt okkulte Spiele, mit denen Jugendliche sich besonders in Kanada beschäftigen. Und ich weiß nicht, ob das hier schon Eingang findet. Toda influencia de la nueva era son aperturas para los pájaros. Jeden Einfluss, den die New Age-Bewegung in unser Leben hat, sind Öffnungen für diese Vögel. También las supersticiones. Auch Aberglaube. ¿Saben qué es superstición? Ihr versteht, was das Wort Aberglaube bedeutet. Son creencias acerca del mundo espiritual que no tiene base bíblica. Es tan sencillo. Es sind ganz einfach definiert ein Glauben an geistliche Realitäten, die keine biblische Grundlage haben. Y están repletos en nuestra cultura. Und in unserer Kultur sind wir voll davon. Como el pombero. Zum Beispiel der Pombero. Es un ejemplo, pero nuestra cultura está llena de esas cosas. Es ist nur ein Beispiel. Unsere Kultur ist voll von Aberglauben. Vamos a limpiar Wir wollen esas cosas. uns von diesen Dingen reinigen. Vamos a trabajar la tierra Wir wollen den Boden bearbeiten, para que sea limpio, damit er rein ist, para que sea dispuesto a recibir la semilla buena que Dios tiene para cada damit uno er de bereit nosotros. ist, den guten Samen zu empfangen, den Gott für jeden von uns bereithält. Pónganse de pie un So momento. bitte steht auf für einen Moment. Es tu momento con el Señor. Dies ist der Moment, den du mit dem Herrn hast. Es un momento que Dios nos ha dado para abrir nuestros corazones. Dies ist der Moment, den Gott uns gibt, um unsere Herzen zu öffnen. Él ha puesto un abrigo sobre nosotros para este momento, Er hat einen Mantel über uns ausgebreitet für diesen Moment, porque su deseo es que las cadenas se rompen. denn sein Wunsch ist, dass alle Ketten zerbrochen werden. Su deseo es de que los que están atados encuentran la libertad. Sein Wunsch ist, dass all diejenigen, die gebunden sind, die Freiheit No finden. te vayas lo mismo que como viniste. Gehe nicht wieder so nach Hause, wie du hergekommen bist. Esto es tu oportunidad para ser liberados de esas cadenas que te oprimen. Dies ist die Gelegenheit, frei zu werden von den Ketten, die dich binden, die dich bedrücken.
Ora al Señor. Bete zum Herrn. Señor, quiero escuchar tu voz. Herr, ich möchte deine Stimme hören. Quiero recibir la semilla buena. Ich möchte guten Samen empfangen. Quita de mí todo lo que me impide de oír tu voz. Nimm alles von mir weg, was mich hindert, deine Stimme zu hören. Perdóname por las veces que yo he abierto la puerta para el enemigo. Vergib mir für all die Male, wo ich meine Tür für den Feind geöffnet Y que habe. yo he permitido que los pájaros vienen a comer la semilla buena que tú sembraste Und dentro dass de ich mí. erlaubte, dass die Vögel kamen und den guten Samen mir gestohlen haben. En esta mañana abro mi corazón. Heute Morgen öffne ich mein Herz. Te pido que me limpias. Ich bitte dich, dass du mich reinigst, Que sacas todo lo que es oculto de mi interior. dass du aus mir herausnimmst alles, was okkult ist, Que tú me llenas con tu luz. dass du mich mit deinem Licht erfüllst. Te necesito, Señor Ich Jesús. brauche dich, Herr Jesus. No pases. Geh nicht an mir vorbei. No pases. Geh nicht an mir vorbei. Ven. Komm, Libérame. befreie mich. Quiero ser suelo bueno, tierra buena para recibir la semilla de tu Ich verdad. möchte ein guter Boden für deine Wahrheit, für deinen guten Samen sein. Y todo acuerdo y todo contrato con el enemigo, con Satanás, yo rompo en el nombre de Jesús. Jedes Bündnis, jeden Kontakt mit dem Satan, den breche ich ab im Namen Jesus. Ya no tengo más nada que ver con él. Ich habe nichts mit ihm zu tun. Mi acuerdo con él está roto Mein Bündnis mit ihm ist kaputt, zerbrochen y yo me pongo en línea con tu palabra. und ich stelle mich in Linie mit deinem Wort. Y me pongo de acuerdo con lo que tú dices. Ich stimme mit dem überein, was du aussagst. Lo que tú dices de mí es la verdad Was du über mich sagst, das ist die Wahrheit. y esto a esto yo me voy a aferrar. Und daran halte ich mich fest. Me afiero a ti, Señor Jesús. Herr, ich klammere mich an dich. Te necesito. Ich brauche dich. No hay esperanza fuera de ti. Es gibt außerhalb dir keine Hoffnung für mich. Pero por la sangre que fue derramado por la cruz, Aber durch das Blut, das durch Jesus Christus für mich am Kreuz vergossen wurde, tú venciste a Satanás, hast du den Satan besiegt. que fue confirmado por la resurrección de la muerte con poder. Das wurde bestätigt durch seine Auferstehung in Kraft und Herrlichkeit. Ahora el único poder que yo voy a temer Und jetzt in Zukunft, die einzige Kraft, die ich habe werde, es el poder santo Das ist- del Dios Todopoderoso de Yahweh. das ist die heilige Kraft des Gottes Jahwes. Y yo voy a poner toda mi esperanza en ti. Und meine ganze Hoffnung setze ich auf dich. Te confío, Jesús. Und ich vertraue dir, Jesus.